Das ist schon gut von vielen Farben. Und wenn du schimpfst, dann kannst du auch mal in den Hof, weil der kommt wieder in wenig Schnitten dann Der eine auf lang und auch schon vorne. Da hat viel Interesse. So bekannt. Bei dir ist genau. Konzentrieren. Wenn ihr Augen konzentrieren müsst. Genau. Konzentriert auf diese langen schön in die Mitte oder so.